Of light that been so dim has vanished for no reason, and now I'm trapped within a never-ending nightmare that haunts me for so long. I always search for answers, but those that prove me wrong. So, da Chris zurück. Wieder mal ein Hardcut. Die Prometheus-Station ist ein abgestürztes Geth-Schiff voller inaktiver Maschinen, die wir bei unserem Experiment benutzen. Scanne Gebiet. Analyse. Generatoren liefern Energie für Hauptschild. Warnung. Die VI-Infektion hat die Kontrolle über die Geth-Kanone übernommen. Boah. Okay. Warnung, wir werden anvisiert. Ja, das wird ein bisschen länger dauern. Warnung, Geth-Kanone nimmt unsere Position ins Visier. Wie du vielleicht schon gemerkt hast. Empfehle Ausweichmanöver. Warnung, wir werden anvisiert. Boah. Also i brauch a Zeitl, bis sie sich nochtraut. Siehst du, hinten. Warnung, Geth-Kanone nimmt unsere Position ins Visier. Empfehle Ausweichmanöver. Warnung, wir werden anvisiert. Warnung, Geth-Kanone nimmt unsere Position ins Visier. Naja, das Vehikel find i aber besser wie en Mako aus dem ersten Teil. Empfehle Ausweichmanöver. Warnung, wir werden anvisiert. Schilde deaktiviert. Sie können die Nein, jetzt nicht. Jetzt muss ich ein Foto machen. Brauch ich wieder ein Thumbnail. Weißt du, wie das ist bei mir? Weil ich bin in die Sachen so kreativ wie ein Ochse am Morgen. So. Tiefenschärfe aus, das schaut geil aus. Machen wir so. Blende auf 0. Bewegungsunschärfe machen wir 0. Genau. Ja. Ja, das schaut natürlich noch besser aus mit den Monden da im Hintergrund. Ah ja. Sättigung, wir brauchen wieder übertriebene, knallige Farben. gesponsert bei dem Arzt Ihres Vertrauens, gell? So. Das lassen mer. Filmkörnung aus. Vignette. Tun mer weg. Blooming-Stärke. Na, Blumen, ja, Blumen halt, ne? Und das lassen mer. UI verbergen. Schaut geil aus. Blub, blub, blub. Hihi. Weiter geht's. Kanone jetzt ins Visier nehmen. Ja, danke, Meister. Warnung. Geth-Kanone nimmt unsere Position ins Visier. Empfehle Ausweichmanöver. Keine weiteren Bedrohungen geortet. Sehr schön. Betreten des Schiffes nun möglich. Ja, danke, Meister der Pudelmütze. Sehr schön. Aber warte mal, da war irgendwas. Dort hinten. Hui! Das sollten Sie sich merken. Was? Was soll ich mir merken? Naja. Dass die Physik. Achtung Besucher, diese Cerberus-Anlage enthält gefährliche KI-Technologie. Für Verletzungen oder den Tod während Ihres Besuchs sind Sie ausschließlich selbst verantwortlich. Danke. Was soll ich mir merken? Dass Physik und Sex in einem Einklang steht? Aus! Oh mein Gott. Ach du Scheiße, das ist Super Saren. Ja, Mädchen und Jungs, merkt euch das. Das passiert, wenn man mit Experimenten herumspielt. Das hat selbst schon Michael Knight in die 80er gewusst. Ständig diese inaktiven Maschinen um sich herum zu haben, ist ziemlich unheimlich. Als würde uns aus den Schatten der Tod anstarren. Ich würde lieber auf der Vulkanstation arbeiten. Na, das glaub ich weniger. Man gut, ich darf nirgendswo arbeiten wollen. Laborausrüstung. Schneller wett, ich wett mit dir an Kaffee. Credits. Da bricht auch alles auseinander irgendwie. Lanigan hat gerade eine Simulation laufen lassen. Wenn diese Geth jemals aufwachen, beträgt die Wahrscheinlichkeit 98 %, dass wir innerhalb von 2 Minuten tot sind. Langsam beginne ich Lanigan zu hassen. Ja, schon langsam hasse ich euch, aber ist ja wurscht. Kasumi, schreck mich net nochmal so. Ich bin halt mit dem leichten Finger unterwegs. Gestern war Halloween. Lanigan hat sich mit Geth-Ersatzteilen verkleidet. Er hat damit alle fast zu Tode erschreckt. Jetzt hasse ich ihn wirklich. Naja, bitte, jetzt haben wir's beinand. Alles ist abgeklemmt. Archer hat eine Abriegelung angeordnet, aber unsere Station ist bereits infiziert. Was will die VI bloß? Sie schreit uns die ganze Zeit an und niemand versteht was davon. Ja, man sollte auch die Finger von etwas lassen, wenn man davon keine Ahnung hat. Kann ich da speichern? Die VI schließt einige Durchgänge und lässt andere offen, als würde sie uns irgendwo hintreiben. Wenigstens sind die Geth immer noch inaktiv. An alle Cerberus-Mitarbeiter. Um den Stress am Arbeitsplatz zu reduzieren, ist ab sofort auf allen Stationen das Hören von Musik erlaubt. Das ist genau mein Humor. Medizinkit, wie kommen wir da um? Scanne Gebiet. Analyse. Das Ziel befindet sich auf der anderen Seite dieser Sackgasse. Ach du Scheiße. Wie soll das jetzt wieder funktionieren? Was ist der Sinn draus? Ja, so viele Möglichkeiten haben wir nicht. Warte mal. Hä? Was für eine Plattform soll sich da bewegen? Ach so, nur die eine, okay. Ein Apfel ist keine Banane. So, aus dem Weg, Kasumi. Kasumilein. Du süßes kleines Pferdelein. Da müssen wir zu, wie. Ah! Okay. Okay. Dieser hier geht nicht. Aber wie gängen die anderen? Ah. Ja, ich weiß, wer liest, ist meist schlauer. Ich weiß. Ah, Ruhe ist. Oh mein Gott. Aufheben der Abriegelung der Atlas-Station akzeptiert. Und da ist der Haken. Ich wusste doch, dass es zu einfach war. Dann los, Abmarsch! Egal wie lange es jetzt dauert, diese Episode machen wir fertig. Und ja, Geth-Aktivität geortet. Waffeneinsatz wurde autorisiert. In der nächsten Episode holen wir dann Jack. Weist die gesamte Crew darauf hin, dass der Notfall ab jetzt als Geheiminformation zu behandeln ist. Die Weitergabe an Dritte verletzt ihr Geheimhaltungsabkommen. Ja, scheiß doch auf Cerberus. Warnung. Geth-Knoten 7 bis 14 sind jetzt aktiv. Notfallmaßnahmen erforderlich. Wir wurden entdeckt. Du bist so schlau, Amanda, Miranda. Ich hab's. Brav. Was die Musik dazu, was sie über'n Radio einspülen, die is ja gleich noch lustiger dazu. Wo müssen wir hin? Wie is sie jetzt da hinkommen? Ha, ha, ha. Da kommen sie. Feind am Boden. Siehst, wann die KI intelligenter is wie ich. Ha, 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 ha. So, weiter geht's. Shepard, danke. Achtung, dies ist ein Geth-Stasis-Alarm. Neurale Aktivitäten in den Knoten 1 bis Ja, ich krieg aa gleich en Knoten. 6 geortet. Feind am Boden! Beschuss durch eigene Truppen! Ha! Friss das! Kurzer Augenblick. Adrenalinstoß, Disruptor zerstört Schilde. Überlastung, Warp, Überlastung, Schattenschlag. Die sehen Sie, Shepard. Tarne mich! Ausbruch vor. Das Schiff steht jetzt unter Quarantäne. Ja, schön für die Quarantäne. Da is nix. Is da hinten irgendwas? Außer Munition. Kommen wir wieder net zu weh. Kann's eigentlich nur da außigehn. Bingo. Mädels. Siehst du mich? Ja, jetzt nicht mehr. Ha! Friss das! Ich glaub, das, ja. Sehr gut. Sehr geil. Hui! Ah, was tust denn da hinten, Esmeralda? Naja. Ich merk mir ihren Namen net. Heißt sie jetzt Miranda oder Esmeralda? Ja, was weiß ich. Amanda heißt sie auf jeden Fall sicher net. Warnung. Neurale Aktivität der Geth verstärkt sich. Bitte Maschinen sofort isolieren. Wir wurden in... Perfekt! Gell? Da standst du, wa? Feind am Boden! Ich kümmere mich darum. Jetzt probieren wir das einmal. Sie muss aufladen. Jetzt kommt's. Ja, das kommt davon, wenn man net so oft spielt, weißt du? Da vergisst man schnell was. Aber ich bin ja selber schuld auch. Credits. Ja, bin ich gut. Na gut. Wer so dumm ist und a Geth-Schiff nimmt als Labor, na, dann brauchst du Mahlzeit. Geth-Knoten 20 bis 35 sind jetzt aktiv. Notfallmaßnahmen erforderlich. Ach du Scheiße. Sie haben uns gesehen. Ah, das lädt sich grad erst wieder auf. Fuck. Achtung! Au! Auf die Drohne aufpassen! Ja, das hab ich schon gemerkt. Wie sehen Sie, Shepard? Ja, du bist ja ganz schlau, ich weiß. Bleib in Deckung. Wo sind denn jetzt die zwei Mädels? Außer Gefecht, ne? Also mal der Große weg. Nehmen die eigentlich nur die? Ja, keine Ahnung, ich hab nix für die zwei mit. Das ist ja das Problem. Wo sind sie? Ah, da sind se. War ich das? Da is noch einer da unten.